Das Internet vergisst nie. Alles, was Sie ins Internet stellen, bleibt dort und kann nicht wieder gelöscht So ein werden. Scheiß. Wer interessiert sich schon für meine Daten? Ciao, Jonas. Hey Sven, und bist du gut heimgekommen gestern? Ja, wieso? Alter, du bist so dicht gewesen, wirklich krasse Leistung. Du, ich weiss im Fall nicht wirklich viel von gestern. Ah was? Aber hey, zum Glück gibt's Insta, dort hast du alles schön dokumentiert. Was? Weißt du das etwa auch nicht mehr? Geh doch mal auf deinen Insta-Account, ich glaube, deine Stories und Beiträge sagen recht viel aus. Ja, warte kurz. Ey, shit, du hast recht. Du, ich glaube, am besten wär's, wenn du grad alles löschen würdest. Ist eine gute Idee. Merci vielmals. Schon easy. Noch einen schönen Tag dir. Ja, danke gleichfalls. Fuck, ey. Scheiße. Hey, ahoi Lena, aber wie geht's? Ich weiss nicht. Wieso hast du Schluss gemacht? Ich habe nicht Schluss gemacht. Ah, nicht. Und was hat denn die Nachricht gestern sollen? Und wer ist überhaupt das Mädchen auf deinem Profilbild? Was für eine Nachricht und welches Mädchen? Ich weiss auch nicht. Das? Mhm. Du, weißt, ehrlich gesagt, gestern Abend, ich war an dieser Party gewesen und ein Kollege und ich sind halt ein bisschen Alkohol gehabt und so. Und ich weiss im Fall ehrlich gesagt nicht, was gestern passiert ist, aber ich habe es sicher nicht so gemeint, dass ich geschrieben habe. Es tut mir leid. Ich hab's nicht so gemeint. Und natürlich, er macht mit mir Schluss per WhatsApp und dann machst du auch noch mit einer anderen Nummer. Aber es ist ja nicht so gemeint gewesen. Ach, weißt du was, vergiss es. Es ist Schluss, und zwar von meiner Seite. Aber Lena! Lena! Und diese Geschichte zeigt, das Internet Krass. vergisst nie. So etwas könnte mir ja eigentlich auch passieren. Ich glaube, da muss ich wirklich aufpassen. Wer ist das echt? Ja, Lena? Warum hast du Schluss gemacht?